Immer geschwind, Mann. Wegen? Ich denke, das ist voll einfach und könnte so nicht Probleme haben und wir da wie Ja, Deppen. Logisch, wenn du nur zuschaust, weisst du es eh jetzt mal. Das Ja, ist, das ist schon so. Aber es ist ein bisschen blöd zum Aufnehmen, glaube ich. Wir sind sehr leise wahrscheinlich. Hä? Es ist schwierig, dort nachzudenken und irgendwie hure Scheiß zu labern. Das ist ja so, Zu laberlen. Ja. Ja gut, Scheiß labern können wir ja Für gut. diesen Test Ja, müssen wir ja, nur nach dem nur eigentlich. finden. Keine Ja, wir labern Aufregung, nur sie Scheiß. nützen niemandem. Das ist ja so, Sie ja. sind völlig langweilig und wertlos. Dies ist ein Experiment, um herauszufinden, wie viel Denkzeit ihr für die wertlosen Dokumente verschwendet. Die richtige Antwort lautet Also. 0 Sekunden. Ja. Alle. Und was ist da unter Wasser? Ich weiß noch gar nicht mal, was wir müssen machen. Ja, ich habe auch nicht so, gar nicht. Ich da mal eins und da oben eins. Dann kannst du da reingumpen und da oben spickst du raus und weißt du, was ich meine. Ah! Ja, warte jetzt. Ja, die Frage ist nur, wo wir durch müssen. So, und wo kannst du runter? Kannst du irgendwo runterjumpen? Ah, ja, shit. Das ist sogar noch nummeriert. 1, 2, 3. 1 und 1. Und irgendwo muss So, ist ein Knopf. Da sehe ich das nicht richtig. Ah, da. Der Würfel da, den muss ich sicher haben. Ja, Den schau kannst jetzt. du da drücken. Ja. So kommen wir vielleicht den Knopf her. Ja. Ah, Wo ist er? oben. Er hat ihn raufgespickt. In der Zeit, wo es ihn raufgespickt, muss ich da durchfliegen. Wo bist du Ah, shit. runtergepumpt? Da unten. Ah, gut. Oh Gott. Der schwebt auch dort oben und du musst ihn im Flug abfahren, oder was? Ja. Oh shit, ich habe ganz vergessen, das Programm einzustellen. So. Bereit? Mhm. Also. 3, 2, 1 und los. Ui! Gut. Ich muss den Fall zuerst drehen und du musst nachher kommen. Das ist so. Aber komme ich wieder retour? Kannst du das Portal schießen dort? Nein. Nein. Ah, da. Sally. Hey? Ich bin stolziert, Mann. Einer stark. Wie ein junges Reh, ey, wie ein junges Reh. Ja, das Reh. Das Reh, Mann. Nur stark gebracht mit Beinen, ey. Also, Also, komm. ich gehe mal zuerst rein. Hä? Jetzt, auch rein. Nein, ja, oh, schade. Ganz knapp. El Knabe. El Knabe. Knabe, ja. So, ich mache es schon mal. Hä? Shit, So, ich bin auch gestartet. das ist gut. Ja. El Muzzo Grande. Also. So, Warte, warte, warte. Quatsch. Ich sage dir, wenn. Ich sage dir, wenn. Ist gut. Ich sehe es nämlich. Im Also. Durchblick, das Shining noch. Shining. Warte, warte. Jetzt! Yes! Ey, auf 10 Sekunden, Mann! Alle. Alle. Ist die Kamera? Bin halt gut, bereit. Sag an. Sollen wir noch nicht herkommen, hä? Ja, und ich kann ihn nicht herstellen, ich muss ihn heben. So. Ja, es lange nicht schon, schluck. Aha, ja. Ja, Ja, ich was kann machen mich wir? Wollen wir mal irgendwo durch? Mal schauen, ob es etwas irgendwo hat. Ja, kannst du immer. Oder Kinder? Ich weiss jetzt, wie es geht. Jetzt haben wir gerade verstöckelt. Ja, bist du reingekommen? Ja, genau. Das geht richtig an. Ah, ich bin gerade da. Kannst du was aufheben oder so? Ich? Oh, warte, ich tue den Stopp. Wo bist du durch? Da oben und wo der zweite? Da. Ah, da. Ja, genau. Warte noch, warte noch, warte noch. Gut. Los! Hui. Ah. Ja, ich! So. Und jetzt? Gar nicht. Da ist ein Raum. Kannst du dir ein Portal machen? Ja. Ich hab vorher eins sollen. Ah nein. Kann ja nicht. Ah, da sind zwei Schalter. Ja, die müssen wir zusammen machen. Also. Da ist wieder so ein Teil, wo der Laser... Ja, ich muss irgendwie... Das müsste ja so sein. Hast du dort das nur eine Lichtschranke gehabt? Ja, da ist eine. Ich muss durch, weil im vorherigen Raum ist nichts. Aber siehst, schau mal auf die Perspektive, so ein Teil ist da. Und der Laser. Ah, warte mal. Was da noch? Trifft, wo ist der? Ah ja, das ist nicht schlecht, oder? Nein, das lange nicht, das ist die falsche Richtung. Ja, du musst jetzt mit Portal wahrscheinlich meins umleiten. Ah, nein, das geht nicht. Weil wenn du da hinten schiessest, schiessest du auf eine Tür. Die mit den zwei Schaltern. Ja, und wenn ich irgendwie um... Aha, ja, warte mal, wo kannst du dran? Ah, ja, da, voll easy, da geht's. Ja, aber warte, das längert irgendwie gar nicht. Ja, komm mal. Da. Ah, da stellt er ganz ab. Ah, okay. Ja, haben wir es schon. Geil. Ah ja? Wo bist du? Ah. Yeah! Siehst du, ich bin natürlich schön elegant durch die Lottelblättel. Lottelblättel? Die Lottelblättel. Oh, Entschuldigung. Hey. Die Lottelblättel. Und jetzt? Sorry. Ah, sorry. Sorry. Ah, eben die Schalter, wo sind sie? Ja, von vorne. Aha. Von vorne? Von vorne, ja. Ja. 3, 2, 1. Hm. Wir sind nicht so synchron. Da geht's. Ist so geil. Perfekt, Mann, schau's an. Perfekt. Perfekt. Ja. Wieder eine CD, hä? Konzert. Konzert? Mhm. Geil. Und da ist sie. Riesenteile. Sehr gut, ihr habt die wertlosen Pläne gefunden. Ihr müsst hier bleiben, damit ich sie sehen kann. Und nicht vergessen, es gibt überhaupt keinen Grund, dass ihr sie euch anseht. Und wir sie jetzt anschauen. Oh! Fertig. Hey. Denke ich jedenfalls. Ich habe nicht Ja, so das wäre jetzt der zweite Teil gewesen. Hä? Geil. Das ist echt cool. Aber wir kommen gut vorwärts, es läuft verdammt gut. Ja, es ist nicht schlecht. Aber Macht auch Spass irgendwie. Voll geil. Ja, schon. Mal etwas Neues. Das ist geil. Aber ich denke, wir werden jetzt mal ein kleines Päuschen einlegen. Hä? Ja, ich denke es auch. Wie viel gibt es eigentlich? Ich hab jetzt mal zwei, dann Willkommen kommt's im drei. Trainings- und Forschungszentrum für menschliche Testobjekte. Das ist meistens Sie haben so, alle ja. verfügbaren Teststrecken Schon, gell? freigeschaltet. Dann meistens kommt nachher noch vier, ne? Wo ist das noch? Da unten. Ah ja, das Vieri und dann das Fünfi. Also fünf Teile gibt's. Den ersten Teil haben wir natürlich urschnell durch gehabt, das ist ja voll einfach. Weißt du, was ich meine? Ja, ganz klar. Fünf geht's. Wo ist der fünf? Jetzt bist du voll gefangen. Da kommen wir noch. Piu. Ah, wir wollen ja da rein sogar. Ja, du, ich denke, wir machen jetzt nächstes Mal weiter. Kann ich dich Ja, eigentlich denke ich auch. verabschieden? Aber mal schauen, ich komme da wieder raus. Also, zeig mal. Aha, ja gut, das ist natürlich cheaten. Was cheaten? Das ist natürlich, das ist cheaten. Das ist clever, sagt Das man ist- dann. Clever. Schau mal, wie ich weit gelaufen bin und du? Ja, sorry, ich habe jetzt schon 70 Stunden das Spiel investiert. Das ist so geil. Ich sehe mich. Oh, Ja. Hä? was ja, heisst du wow? Ja. Komm weg. Und jetzt habe ich. Ja, fick dich, Mann. Okay. Das war doch wohl ein Witz. Ja. Also, Mann, ich denke, man sieht sich dann bei der nächsten wieder. Ja, das ist ja so. Also, wir Also. spinnen jetzt da noch ein bisschen um bis zum nächsten Mal. Hä? Wir spinnen jetzt noch ein bisschen da oben nach der Ja, Aufnahme. das ist Standard. Oh Mann, ja, vielleicht müssen wir das gleich noch installieren. Nein. Kann man es installieren. Aber Minecraft? Ja, Nein, oh fuck. ich glaube, das wäre natürlich. Verlasst euch nicht zu Ja, sehr ich darauf, glaub dass schon die so, ja. Demontageeinheit euch ununterbrochen zur Verfügung steht. Ja, wir müssen Sie es ist mal nicht überlegen. euer Sklave. Wenn, dann machen wir es nur mehr, das können benutzen. Ja, so geil. Also gut, ich wünsche schöne Ostern und so. Ja, gleichfalls, danke. Ciao. Ciao.